Ich singe das Eisbärlied, ich singe es laut. Ich bin der letzte Eisbär auf der Welt. Meine Eisschorle ist mir unter meinem Hintern weggeschmolzen. Wo werde ich morgen sein? Wer werde ich werden? Fröhlicher, aufgeschlossener Eisbär-Suchtfreundin. Wird jemand mich lieben? Ich schau in den Himmel, wo die Wolken fliegen. Wird jemand für mich kennenlernen? Ja! Ich setze ein Segel und der Wind sagt Ja zu mir. Eisbärlied, ich singe es laut. Eisbär Untertitelung. BR 2018